Die Entfärbung der Gesellschaft ist Teil des Konservativismus. Wenn man den Menschen die Farbe wegnimmt, werden sie immer gleicher. Ein Zitat von Hartmut Esslinger, Mitbegründer von der Firma Frog Design, die auch diese Roller Skates entworfen haben. Der erste Nachweis für Rollschuhe findet sich um 1760. Ein französischer Musikinstrumentenbauer und Violinist hat einen Rollschuh entwickelt mit 3 hintereinander gestellten Laufrollen, der eigentlich das Schlittschuhfahren im Theater auf Parkett imitieren sollte. Circa 100 Jahre später hat dann der US-Amerikaner Plimpton ein Patent bekommen für einen Rollschuh auf 4 Rollen, also ähnliche Anordnung, wie wir es jetzt hier schon sehen. Es dauerte allerdings nochmal 20 weitere Jahre, also bis 1870, bis sich Rollschuhe auch tatsächlich gesamtgesellschaftlich durchsetzen konnten. Das lag im Wesentlichen an 2 Aspekten. Das eine war die Asphaltierung der Großstädte. Paris war 1870 weitestgehend asphaltiert. Und das andere war die industrielle Herstellung von Kugellagern, die auch in diesen Zeitraum fällt. Somit waren Kugellager, die vorher sehr teuer waren in der Herstellung, plötzlich zugänglich für billige Alltagsgegenstände. Die große Rollschuhmode findet allerdings sich erst um 1970 mit Aufkommen der Roller-Discos, die überall eröffnet wurden. Und dieser Trend hat viel losgebracht, auch das Musical Starlight Express, was sicherlich viele kennen. Und diese Rollerskates setzen genau auf diesen Trend. Diese Schuhe sind allerdings ganz besonders. Sie sind besonders, weil sie sich wesentlich unterscheiden von dem klassischen Rollerskate, der eine Stahlplatte hat, auf der die 4 Räder montiert sind. Hier in dem Fall ist der Schuh direkt integriert mit der Stahlplatte. Man sieht also, die verschmelzen förmlich ineinander. Der Boot selber, der Schuh, ist aus einem stabileren Material. Hier nimmt Frog Design Anleihen aus dem Skischuhbereich. Zusätzlich haben wir aber auch ungewöhnliche Formen, diese Wulste hier, diese Wulstverdickungen hier vorne im Zehenbereich, aber auch hier im Knöchelbereich, die empfindliche Bereiche schonen sollen oder schützen sollen. Wir sehen allerdings auch, dass dieser Schuh ein klassisches Alterungsbild von Polyurethan in den verschiedensten Modifikationen aufzeigt. Wir sehen diese weißlichen Ausblühungen, das sind Salze, die aus dem Material ausblühen. Wir sehen hier dieses starke Rissbild im schwarzen Bereich, auch durch den Abbau des Materials bedingt. Das heißt, diese dünne Oberflächenbeschichtung blättert ab und das ganze Material ist extrem versprödet. Der Schuh wurde 1980 auf den Markt gebracht. Trotz all dieser positiven Eigenschaften ist dieser Schuh tatsächlich als Flop zu bewerten, weil der Trend durch war. Die Inline-Skates waren schon auf dem Markt, waren aufgekommen und für Rollerskates hat sich keiner mehr so richtig begeistern können. Und somit haben wir hier mehr oder weniger Unikate, auch wenn die Firma Frog Design ein ganz wesentliches Designunternehmen des 20. Jahrhunderts ist. So gibt es doch von diesen Rollschuhen nur ganz wenig erhaltene Exemplare. Und wir freuen uns, dass wir diese hier im X-Depot zeigen können.